Bitte. Bitte, hilf mir! Jason, ich dachte, du wärst tot. Batman? Wisst du das? Batman wird dich nicht retten, Jason. Das Wörter. Es sind nun sechs Monate, Jason. Stell dich endlich den Tatsach... Leck mich! Tolle Einstellung! Du bist aus dem alten Bat-Holz geschnitzt. Wird dir aber nichts nützen. Töte mich doch einfach. Was? Nein, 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 nein. Ich töte dich nicht. Zumindest noch nicht. Du bist jetzt mein Helfer. Stell dir vor, du und ich da draußen stiften Unruhe, schikanieren die Schwachen. Ein wahres, dynamisches Duo. Ganz wie Bats und sein neuer Bursche. Das würde er nicht tun. Meinst du? Dann ist das hier nicht Batman? Komisch. Die spitzen Ohren verraten ihn sonst immer. Nein. Ich wollte dir das Foto nicht zeigen. Wirklich nicht. Aber, tja, nur so konntest du mit der Sache abschließen. Natürlich tut es weh. Aber manchmal muss man grausam sein, um Gutes zu tun. Arsch. So ein Arsch. Ich bin okay. Weiter mit dem Nächsten. Holy moly. Moment. Kaboom. Ähm. Danke. Sagen. Zack. Hätten wir das jetzt nochmal geregelt? Hätten wir nicht da tun? Komm Robin. Jetzt holen wir uns. Den Brombeer. Boom. Das ist er. Der Kampf des Jahrhunderts. Bist du bereit für ne Lektion, Batman? Wo sollen wir anfangen? Wie wär's mit Auf die Fresse für Anfänger? Gute Idee. Hast du nichts zu sagen? Einer von der ruhigen Sorte? Wie? Mal schauen, ob wir das ändern können. Ich werde dich um Gnade winseln und vor Schmerz brüllen lassen. Ach du wartet, bis ich den ersten Schlag mache. Ah, intelligent. Okay. Oder... 총. Jetzt haben Sie mich jetzt schönfühlen gemacht. Nö. Nö! Ja, nehmen Sie! Wer gehört dir? Du! Danke! Das ist okay! Alter, geht doch mal ein bisschen weiter weg! Die schnitt! Den Teil lieb ich! Ich so! Niemand will sich den Goliath! Kör auf! Woh! Die Wiese kommen, ich will mit dem Bord an, ey! Das ist ja nicht mal Sandwich! Woh! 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 Wie wird die Wiese zerbotan, ey! Woh! Hör doch mal auf, deine Leute aufzuheben. Auf mir doch nicht hinterher. So, jetzt darf er mal dran. Ah, das hat weh. Das ist noch nicht vorbei. Ich weiß. Was? Ich bin beeindruckt. Du kannst ihn tragen. Ähm. Was hat der Typ gefressen? Ein Auto? Jupp. Toll, jetzt hat sogar der Ränder diese Scheiße. Oh, ist Robin das nicht auch mitmacht? Du hast jetzt 20% meiner Rätsel gelöst. Glückwunsch. Nur leider bist du jetzt von der sogenannten Dummheitsschwelle angekommen. Kurz für Leiden, mein kleiner Laie, das waren die einfachen Paraben. Sicher? Oh. Moment, da war ein Farbkohl, glaub ich. Nein, wenn ich mich recht erinnere. Irgendwo hier. Blau, grün, rot, gelb. Okay. Äh. Blau. Blau. Rot. Rot. Grün, gelb. Hä? Blau, rot, grün, gelb. Na richtig. Blau. Blau, grün, rot, gelb. Oh. Idiot. Blau. Du schaffst. Y Sharp. Malen. Rot. Na richtig, rot. ёрne, rot. brar. Danke. Ah, es wird ja schwer. Komm. Beides. Der Waffengenerator Mark IV lädt Ihre Sekundärwaffen auf maximale Kapazität auf. Müssten Sie nicht gegen eine ganze Armee vorgehen, würde ich sagen, es wäre bereits zu viel des Guten, Sir. Ausgezeichnet, Sir. Mit diesen Geräten im Bitmobil sind die Panzerbeit nur noch Schrott. Ja? Ah, zack. Ah, nee. Ich gehe den. Mach auf! Der Dicke hat also gesagt. Schockierend! Überrascht mich aber nicht. Als hätte dieser alte Klumpenmuskelgedächtnis dich je besiegen können. Bist du bereit, Batsch? Bereit, mir gegenüber zu kriegen? Ich habe für dich ein wunderschönes Spiel vorbereitet. Oh, wie süß. Also erstmal gucken, was Harley hier gemacht hat, ey. Oh, wie süß. Wie süß. Ja. Aufgabe. Äh, das hatten wir. Oh, Charisma. Jetzt bist du dran. Er hat dir was gesagt von aufhören. Mann, ich wünschte, der Freak würde es nicht einfach zeigen. Oh, Mike. Nein, klicke. Da willst du ja. Uiuiuiuiuiuiuiui. Komm raus und zeig dich, Batman. Ja, ja. Einen Moment. Hast du es los? Tut dir die Kugel etwa weh? Dir nicht? Billige Tricks, Bat Free! Mehr hast du nicht drauf? Ähm. Zack. bevor ich einen befehl gebe muss ich ein ziel du kannst dich nicht ewig verstecken wie du siehst kann es doch da ist das knöpchen drück die knöpchen okay das ist nix also ohne scheiß eigentlich da guck mal das passt voll dazwischen ich dachte weil rot deswegen wieder sein die ganze fliegen ist nicht so einfach zwei dazwischen dazwischen was haben wir denn da aufwachen aufwachen was ist los glaubst du ich tue dir weh warum ich bin nicht der böse hier und ein heim das ist batman hat dich verlassen ausgesetzt wie einen ungeliebten hund kann ich ihn behalten daddy oh bitte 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 ich werde mich gut um ihn kümmern alles was du möchtest prinzessin man soll ihn nur auch als deinen erkennen er soll doch nicht wieder hier enden oder ich will ihn für immer behalten ich will ihn für immer behalten nein alles ok ja ja mir geht's gut ich schon länger nicht passiert okay ich Du hast versagt, Batman. Gewöhn dich daran. Oh Gott. Okay, das war Glück. Oh Gott. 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 So liegt hier Blut. Oh Gott. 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 Weiß schon mal. Oh Gott. doch. Charisma trägt eine Bombenweste und im Raum sind fünf weitere Bomben. Verstanden. Sei nicht schüchtern. Auf der Bühne ist auch Platz für zwei. Nein, wirklich. Ich bestehe darauf. Wie du sehen kannst, ist die Menge schon ganz fiebrig, als würde sie bald explodieren. Niemand bringt dir ein Ständchen außer mir, Bert. Lasst es krachen, Jungs. Bring mich nach Haus ins Asylum. Niemals allein im Asylum. Es war die pure Anarchie, aber gelächelt hast du nie. Dich hat's erwischt. Ich steck dir im Kopf. Also, wer lacht jetzt zuletzt? Und dann in Arkham City war Talia völlig die Stütze. Ich starb und du standst einfach da. Doch als ich dir in die Augen sah, war mir klar, wir würden vereint. Wer lacht jetzt zuletzt? Ich steck in deinem Kopf und ich lache. Erfüll dich mit Furcht und ich kann nur lachen. Deine Eltern sind tot und ich kann nur lachen. Was sonst bleibt mir? Ich gehöre jetzt zu dir. Ich bin der Clown, Fürst der Gaulerei. Und wir hatten. Viel Spaß, wir zwei. Du bist ich und ich bin du. Genauso ist, was willst du tun? Bin so drauf gespannt, die Macht zu haben. Wer lacht dann zuletzt? Du siehst nur noch rot, ich muss lachen. Sitz im selben Boot und ich kann nur lachen. Deine Freunde sind tot und ich kann nur lachen. Ja! Oh ja! Du wirkst so beklommen. Denn du weißt, meine Zeit ist gekommen. Ich liegt hier im Blut so quietschfidel. Bald schon gebe ich den Befehl. Nicht allein und du wirst töten. Wer lacht dann zuletzt? Barbara ist tot und ich lache. Jason Todd ist tot und ich kann nur lachen. Selbst ich bin tot und kann nur lachen. Was sonst bleibt mir? Ich gehöre jetzt zu dir. Du siehst nur noch rot, ich muss lachen. Sitz im selben Boot und ich kann nur lachen. Deine Freunde sind tot und ich kann nur lachen. Ich glaub nicht mehr ganz rund und du alleine bist der Grund. Ich stecke in deinem Kopf und ich lache. Ha! Erfüll dich mit Furcht und ich kann nur lachen. Die Eltern sind tot und ich kann nur lachen. Ja! Ha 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 ha! Alle Bomben sind entschärft. Zeit Charisma, die Show zu stehlen. Erfüll dich mit Furcht und ich kann nur lachen. Die Eltern sind tot und ich kann nur noch lachen. Was sonst bleibt mir? Ich gehöre jetzt zu dir. Weißt du was? Ach, das war spaßig! Machen wir's doch bald! Keine Zugabe. Boah, das war so geil. Und der soll ein echter Sänger sein. Sogar Alfred kann besser singen als der. Gute Arbeit, Robin. Kein Problem. Ich tu der Musikwelt nur einen Gefallen. Schaff mir den Chorknaben zurück in seine Zelle. Ja. Mach mal. Mal los. Ich mach das bestimmt nicht. Ich bin Milliardär. Pfff. Geht doch. Batman, bitte. Du musst mir helfen. Diese Quinn und ihre Schergen versuchen hier einzubrechen. Nicht auszumalen, was sie mir antun wird. Ganz ruhig, Henry. Ich bin auf dem Weg. Robin, warte hier mit den Infizierten. Ich kümmere mich um Harleys Männer. Du, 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 du. Geht ins Ohr, was, Betz? Ach ja. Ich hatte mal die Stimme einer Sopranistin. Und damit meine ich ihre Stimmbänder. Ja komm, der war flach. Der war mehr als flach. Äh, da war ich ja drin. Exit. Ich komme, alter Mann. Äh, oh oh. Wenn sie mich hier sehen, riskieren sie nicht das Tor zu öffnen. Dann geh halt hier rein. Ja, ne? Voll komisch. Das ist schon immer so. Schon bevor Joker starb. Schon möglich. Das Tor, jetzt! Kein Problem. Erst will sie, dass das Tor zu ist. Jetzt sollen wir es öffnen. Nee, ist doch flem flem flem. Und darum, dumm Kopf, wirst du nicht das Denken bezahlen. Das ist ein Trick der Bläderbaus. Zeig mich, wie wär's, wenn du dich traust. Oh, seht mal wer da ist. Batmans kleiner Helfer. Anscheinend hat er dich allein gelassen. Nee, der dachte, ich pack dich im Alleingang. Er nimmt dich nicht besonders ernst. Ich hoffe nicht. Wer legt's drauf an? Hält's dich wohl für witzig, ha? Öffne das Tor. Dieses Mal wird's. Falls du vorhast, ihn wieder einzusperren, denk lieber nochmal drüber nach. Er hat den Joker im Sinn. Sie alle. Das heißt, dass sie mir gehören. Ich hol sie mir. Das wäre höchst unverantwortlich, wenn ich das zulassen würde. Batman hat mir schon einmal Mr. J genommen. Nochmal lasse ich das nicht zu. Hörst du, Batman? Ich weiß, dass du da bist. Yeah. Wo bist du, Batfreak? Was ist los? Hat's nicht zu fällen? Wie wär das? Nur ein Zuckern am Abzug und ein Spatzenhirn... Tja, hab ich aber gerade dagegen. Boah. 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 Na, ich wollte jetzt nicht doppeltes Teammaushalt machen. Ja, war ja klar. Okay, ich würde Quinn auch nehmen. Ehrlich jetzt? Komm, ich weiß das. Ey, das wollt ihr sehen. Die sich fährt. Gott, das ist ein Kratzen am Rücken. Lass mich in Ruhe, Bad Freak. Robin, die Zelle. Die Schmerzen sind hier, Bad Man. Die Propheze ist wahr. Von den Aschern von Arkham City. Die Fier sind Rage, und Gotham ist Burning. Ich kann das gleiche Fier in deinen Augen. Ich weiß. Before this night is through, that fire will consume you. Ich weiß. Ich kann das nicht nur mit dem Renn stunnen. Ich hoffe, dass ich versuche, dass ich roten. Ich habe hier nicht zufrieden, mir gerade XY-Lasen. Ich weiß. Ich weiß. Das fällt mir. Ich weiß. Ich weiß nicht. Das fällt mir. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Untertitelung des ZDF, 2020